Jo Lüt, Peace, ich bin's, der Maurice, willkommen zum einem neuen YouTube-Video von mir. Ich chill's gerade in Lausanne vor der Kathedrale Notre Dame, wo 1275 ihre Einweihung hat. Von wem, weiß ich gar nicht. Da muss ich mich mehr informieren. Ich lüte jetzt den Maurice an. Er weiß so Sachen, sicher. Aber das geht wirklich nicht weiter. Ich muss mich mehr informieren über meine Sachen. Ja, hoi Maurice. Ah, hoi Maurice, hoi! Schön, dass ich dich am Telefon habe. Es geht um die Kathedrale Notre Dame in Lausanne. Ja. Von wem ist sie eingeweiht worden? Dort mal 1275. Weißt du das? Es ist zum einen der Kaiser Rudolf von Habsburg und der Papst Gregor X. Ah, der auch noch. Ja, ist gut, werde ich sagen. Danke, Maurice. Hätte ich selber gewusst, aber han dir wollte zum Spaß anrufen. Ja gut, tschüss, tschüss Maurice. Also, der Maurice hat gesagt, die Kathedrale ist eingeweiht worden 1275 von, wie haben sie wieder geheißen? Scheiße, haben den Namen vergessen von den zwei. So, jetzt wisst ihr mehr über Kathedrale St. Antonia. Ah, hätte ich euch fast gehabt. Wenn ihr es gewusst hättet, hätte ihr mich korrigieren können. Ich bin gerade auf dem Weg zum Bahnhof und will meine U-Bahn verwischen. Da kommt die Pizza. Ist da meine? In dem Fall nicht. All around me are familiar faces. Ich befinde mich gerade hier am Nordufer vom Genfersee in Lausanne. Dort hinten ist die Südwestspitze vom Genfersee bei Genf. Der Umfang vom Genfersee ist 199,884 Kilometer, hat eine maximale Tiefe von 310 Meter. Ich kann ja wirklich kein Französisch, aber ich probiere es mal. Da ist Le Musée Olympe. Wir gehen mal in das Museum Olympe und schauen, was dort so ausgestellt wird. Ich lasse mich überraschen, bin noch nie dort gewesen, dort drin. Bruh, I ain't got no chill. Ich find's einfach schön hier in Lausanne. Hier hast du ein anderes Klima, fast immer sonnig. Hier hat's Leute, andere Sprache reden's hier. Fühlst dich wie in einem anderen Land. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag oder Abend, was auch immer bei euch ist. Heute habe ich euch das Le Musée Olympe gezeigt und die Kathedrale Notre Dame. Dazu habe ich euch etwas über den Genfersee hier in Lausanne erzählt. In dem Fall würde ich sagen, Peace out, ich bin's, der Maurice gsi, lasst es bambele. Tschüss. Und meine Pizza habe ich immer noch nicht bekommen. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had.